Scheiße. Ja, Moster, musst warten. Das Brödel is beim Fressen. Da krabbelt schon was. So, mal schauen, wie die frisst. Ja, Baby, aus mit dir. Ein Elixier bekommen, wo ein grün is. Das hab ich eh schon. Ein Süchtiger. Tut der schon wieder chatten. Aber da Plaudern is nicht drin. Wobei, muss ich aussehen. So, sie pennt immer noch. Dag, dag. Ja, gute Frau, steh mir auf. So, sie kürzt wieder ab, gell, durch die Mauer. Wie meistens. Eine Beförderung und eine Gehaltserhöhung. Bläuliche Eier. Die tun ma da rein. Das da, gell? Die Geschichte von Gran Rubino. Also, was haben denn die jetzt dabei? Ja, pass auf, was is denn passiert? Also, ein Boiler repariert. Ja, sind denn die Noten besser geworden? Schon, oder? So, es rennt ganz munter. Praktisch. Ein kostenloses Spiel. Machen ma. Ja, da schau her. Ausflug, schon wieder. Ja, jetzt is Brigitte befördert worden. Geil. Zur Aktensortiererin, immerhin. Kriegen ma mehr Kohle. Hey, da is schon wieder. Du kannst ja gleich mal, wart einmal. Wenn du schon da bist. Wer ist da? Punch, schleich dich, gell? Bei der Verrechnungen zahlen. Die Post holen. Ja. Und dann könnt ich eigentlich plaudern. Oder gleich, Ilona. Zubazina. Was in einem Tag? Ja, sag einmal. Ja, gute Frau, wird nix. Ausseh. Ja, da schön. Zum Plaudern hat er keine Zeit, aber kann vorbeikommen. Ein Lügner hoch drei. Ja, pass auf. Ja, is ja das, oder wie? Ja, is ja nix, is da alles. So, da kommt der Wickerl. Ja, wo kommt denn der her? So, er geht schon wieder chatten, geht, die dumme Sau. Wart einmal. Da schicken wir nochmal. Ein Trainingsgerät kaufen. Der wollt doch bis zur Ermüdung trainieren. Aber schweißfrei, wenn's geht. Wie schaut denn aus? Nick Baby, kommt der vorbei? Mein Gott, schön. Kein Anstand. Der Nick Alto. Sehen du ihn, Nick? Einen Fernseher kaufen. Wobei, könnt ich mir leisten. Da meine Grußkarte, die hängen wir mal da hin. Da ins Eck. Schlafen, jetzt. Wobei, dann is eh nicht da. So, jetzt könnt ich aber die Dinger verkaufen gehen, damit ich Kohle krieg. Raus damit. Dabei kriegen wir 100. Bei 4698. Ein Hufeisenfeld. Hab ich vergessen. Ein Trockner. Wir könnten uns eigentlich, pass auf, wir leisten uns jetzt einen Fernseher, tät ich sagen. So, wie schaut's denn aus? Einmal Fernseher. Und da gönnen wir uns. Was nehmen wir da? Opas Klotze. Der Fernseher Cemut. Da ist er, der Retro-Fernseher. Den werfen wir. Steht der mittig? Nicht, oder? Passt, oder? Oldschool. Über 25.000 Simoleons besitzen. Ja, pass auf, er trainiert, gell, wie eine Maschine. Sie schuftet. Bitte draufhauen. Befördert werden. Wie schaut's aus mit der Beförderung? Einen Fremden begrüßen. Machen wir noch. Ja, pass auf, Meister Alois. So, da hämmer die nächste Kandidatin. Die Madison. Aha, da is s'. Wart emal, Madison. So, pass auf, was is passiert? Philomena, befördert worden. Jawohl. Mutter sein Pudel. Recht hat er. Pass auf, beleidigen und streiten. Hilft bei dir immer. Argo to Goonie Whiz. Sich Madison zum Feind machen. Kriegen wir hin. Jana To Tachi. Wasma. Oh. Feind werden, jawohl. Blah. Super. Ma. Puluki. Kota. Kazab. Oh. Chivo! Jawohl, geht das. Chalurky! Chalurky! Mak Nuri. So, das haben wir auch noch. Beleidigen. Das ist auch drin. Givi Lazos Jabor. Chumba. Eine Feindin. So, die hat die Schnauze voll, oder wie? Schon, oder? Hätt ich auch. So, er trainiert weiter. Der andere stinkt schon. Der Funke, ja gut. Die Funke stinken alle. Ja, pass auf. Ich wollt doch. Brief schreiben. Herr Bredel, aufstehn. Zitron. So, sie kann eigentlich Bieri weiterschreiben. Ja, pass auf, Belohnungen. Über 7000. Was kriegen wir dafür? Festivalbesucher. Aber hier doch, pass auf. Der kann doch Star des Büros. Moment mal. Oder nehmen wir wachsam. Nimm das da. Die Athletikfähigkeit verbessern. Der liegt dabei, schon, oder? Hanika, Hanika Flam. Nagel? Er kommt gleich um. Nagelthorpe. Das hat er beim letzten Mal auch schon gesagt. Ja, gute Frau, wisch mal die zusammen. Net, dass ma uns schamen müssen. Der Nick Alto. Der verlogene Hund. Hey, da is er.